Musik Perfect Days Treffender konnte das Motto des Burgherzberg Festivals 2014 nicht sein. Bei angenehmen sommerlichen Temperaturen feierten über 10.000 große und kleine Hippies auch in diesem Jahr ihr legendäres Festival. Musik Kleine Zirkusartisten zogen über das Festivalgelände und begeisterten ihr Publikum in bunten Gewändern. Für jeden war etwas dabei. Langeweile ist hier ein Fremdvorrat. Musik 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 Oh, ellers the passenger won't slow down in the snow. Don't keep on walking anymore. You remember what I'm walking for. Oh, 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 oh. Wir sehen jetzt schon die Tage bis zum Herzberg Festival 2015.